Mein Name ist Tam aus Bern. Ich bin 22. Meine Mami ist Brasilianerin und mein Vater ist halb Schweizer und halb Schwede. Ich denke schon, dass ich ein Weltenmensch bin. Das Herbringen mich überall irgendwie daheim und wohl zu fühlen. Ja, wiederum habe ich mich gleich auch schon oft fremd gefühlt. Und darum alles, nein, ich bin nicht alles, aber ich bin auch nicht nichts. Weil ich bin hier geboren und gross geworden, aber schon rein optisch halt nicht eine klassische Schweizerin. Und wegen dem kommt die Frage, woher kommst du eigentlich immer ziemlich früh, als könnte ich ja auch nicht von hier sein. Und da ich halt in vielen Punkten mich gleich nicht mit der Schweiz und mit der Schweizer Mentalität identifizieren kann, wiederum mein eigenes Mutterland nicht so gut kennen, ist es für mich schon schwierig einzuschätzen, was ich eigentlich selber bin. Wenn ich mich selber frage, woher bin ich, hat es nichts mit Nationen zu tun, nichts mit irgendwelchen geografischen Zuordnungen. Wenn mich das jemand anderes fragt, heisst das, dass die Leute unbedingt brauchen, dass sie mich schubladisieren können, damit sie verstehen, wo mich her tun. Manchmal merke ich, es ist auch ein Kompliment, weil sie finden, wow, du siehst exotisch oder interessant aus. Oder? Und dann wollen sie halt wissen, woher kommt das. Aber ich denke, das merkst du recht schnell in der Energie, wie dich jemand fragt. Aber eigentlich merke ich selber, dass ich die Frage manchmal stelle und es eigentlich so nicht wichtig ist. Gut, wenn ich sage, dass ich von Brasilien komme, ich korrigiere mich, sage eigentlich meistens, meine Mutter ist Brasilianerin. Dann merke ich auch schon, dass ich dort wie einen Prozess durchlebt habe. Oftmals fragt man mich auch ziemlich direkt, ob ich schon dort war und ob ich Portugiesisch rede. Und bei beidem kann ich Ja sagen, aber ich weiss genau so, richtig dort gelebt habe ich noch nicht. Und fließend Portugiesisch rede ich auch nicht mehr, weil ich es zu wenig brauche. Aber als würde das wie nachher nochmal meinen Status von brasilianisch sein noch einmal beeinflussen. So, wie fest brasilianisch bist du wirklich? Ich merke, dass die Leute hier von einer Brasilianerin erwarten, dass sie wahrscheinlich ein bisschen dümmlich, ein bisschen freizügig und ein bisschen vorlaut ist. Und ich glaube, alles bin ich klein, aber nicht so, wie sie es erwarten. Was mich natürlich schweizerisch macht, ist sicher auch meine ganze Bildung. Die Bildung, die ich genossen habe, die ich bekommen habe, hat mich auch überhaupt erst dazu gebracht, meine Identifikation zu hinterfragen. Was an mir brasilianisch ist sicher mein Feuermarsch. Ich habe ein gewisses Temperament, denke ich. Manchmal merke ich auch, dass die Leute das speziell finden, wenn jemand so offen Emotionen zeigen kann. Ich habe das Gefühl, Erziehung kreiert einen Menschen in seiner Haltung gegenüber der Welt. Und das macht ja Identität aus. Und ich würde sagen, ich habe schon brasilianische wie auch schweizerische Formen von Erziehung genossen. Ja, mit meiner Erziehung verbinde ich schon stark meinen Vater. Mein Vater, der ein sehr, sehr pragmatischer, ruhiger Mensch ist. Das Brasilianische hat sicher eine Rolle gespielt. Schon nur jetzt bei meiner Leidenschaft beim Tanzen, denke ich, ist es mega wichtig, dass ich schon nur in einem Umfeld bin, aufgewachsen, wo Singen, Tanzen, Musizieren irgendwie auch zur Identität gehört. Es fängt schon an, wenn Leute irgendwie auf dem Tisch anfangen, Rhythmen klopfen oder so. Du merkst, Rhythmus ist einfach ein Teil. Das fängt beim Herz pochen an, aber das muss raus. Und ich denke, das war schon etwas sehr Maßgebendes für meine Leidenschaft zum Tanz. Also, mein Vorname eigentlich Tamara ist ein Name, mit dem ich sehr zu kämpfen hatte, weil mein Vater mir halt immer gesagt hat, du heissest Tamara und du solltest das den Leuten auch so sagen.
Und ich bin halt immer als Tamara angesprochen worden, direkt. Und am Anfang habe ich mir wirklich Mühe gegeben, die Leute noch zu korrigieren. Und mit der Zeit hatte ich echt keine Lust mehr gehabt. Und jetzt verwünsche ich mich selber, wenn ich sage, «Hallo, ich bin Tamara.» Weil es sogar einmal der Tag gekommen ist, wo ich mich als Tamara vorgestellt habe. Und sie mir gesagt haben, «Du weißt schon, dass du Tamara heissest.» Okay, jetzt sagt man mir schon, wie ich heisse. Spannend. Und ja, irgendwann hat es angefangen, oder, dass man mir Spitznamen gegeben hat, Tammy. Und mit dem konnte ich mich dann voll gut anfreunden. Also mir ist früh aufgefallen, dass ich anders bin, weil man sich halt vergleicht. Ja, vielleicht habe ich das wirklich nie als negativ prägend, schönerweise nie als negativ prägend, mich anders empfunden, auch als Kind. Es kommt jetzt viel mehr. Ich bin ganz klar nicht weiss. Ich bin auch ziemlich klar nicht schwarz. Schwarz und Weiß würde ja eigentlich grau geben. Aber ich bin braun. Für mich ist das Sagen gemischt sein, weil ich das Gefühl habe, in mir ist so viel. Ich finde das schön, so viele Teile der Erde in einem biologischen Körper zu vereinen. Ich habe mich damit abgefunden, mit meiner Mischung, mit meinen verschiedenen Nationalitäten. Ich denke, weil ich gleich irgendwo durch stolz auf all diese Nationalitäten bin. Ich habe darum das Gefühl, dass ich allgemein nicht so neu hergehöre. Aber das hat für mich überhaupt nichts mit meinen kulturellen Wurzeln zu tun, sondern vielmehr mit meinem menschlichen Wesen. Und das macht mich traurig, weil ich bin, glaube, immer noch auf der Suche, wo dass ich mich dann einmal richtig entfalten könnte, ohne mich so geleitet oder eingegangen zu fühlen in meinem Weg. Und das ist das, was ich mich hier fühle. Zugehörigkeit bedeutet für mich eigentlich akzeptiert sein mit allen Eigenheiten. Dass eben vielleicht nicht wichtig ist, woher du kommst. Und das ist etwas, was ich muss sagen, was mir das Tanzen gibt. Und das ist echt wirklich die Community, wo es wirklich scheißegal ist, woher du kommst. Und dann muss ich sagen, fühle ich mich in dieser Kultur, auch in der Hip-Hop-Kultur, sehr wohl. Das habe ich nie verstanden. Hip-Hop ist ein Lifestyle. Was willst du mir erzählen? Wir haben hier keine Ghettos, wir haben nicht den Hip-Hop erlebt, der in diesem Kontext entstanden ist. Aber ich glaube, jetzt habe ich es begriffen. Hip-Hop ist eben der Lifestyle, wo es nicht darum geht, woher du kommst, sondern woher du gehen willst und wie. And we doing it moving. Ich will das pushen im Leben, das mich inspiriert. Und selber wieder inspirieren können. Das ist mir mega wichtig. Vem comigo a Salvador para ouvir Iemanjá.
Thank